geschafft. Am Donnerstag bin ich wieder schlapp und platt. Doch nach dem Freitagsstress ist es vollbracht. Es ist endlich Samstag, das ist Sonntag, endlich frei. Es ist endlich Samstag, das ist mein Tag, es ist geil. Es ist endlich Samstag, das ist dein Tag, das ist mein Tag, sei dabei. Es ist endlich Samstag. Hi, ich bin's, Winnie. Der letzte Samstag war ein schwerer Tag für unsere Sängerin Pip. Ihre Eltern hatten angerufen. Sie wollen sie scheiden lassen. Das war für Pip ein Schock. Am liebsten wäre sie gleich abgehauen, aber das ist ja auch keine Lösung. Außerdem hätten wir dann keine Sängerin mehr gehabt. Die Band wollte schon unsere Ex-Sängerin Max zurückholen. Aber ich habe mit Pip gesprochen und sie ist wieder dabei. Zum Glück. Heute wollen wir einen neuen Song mit einem Saxophon ausprobieren. Meine Schwester Jule könnte das übernehmen. Otto, unser Coach, will aber, dass Maxine das Saxophon spielt. Ich finde, das ist keine so gute Idee. Na, das geht doch noch wirklich gut, Max. Chapeau. Warum machst du eigentlich nie Straßenmusik mit deinem Saxophon, Maxine? Naja, ich hab's ein paar Mal probiert, aber wenn ich zur Gitarre singen kann, macht's mir mehr Spaß. Ja, ich brauchte immer mal ein bisschen Abwechslung. Übrigens, ich habe Lorenz geraten, eine Saxophonstimme in sein neues Stück einzubauen. Könnte sein, dass dich die Band bald braucht. Die Band. Ja, die Band. Hat Winnie schon mit dir gesprochen? Der spielt sich eh nur auf. Es wäre echt besser, wenn uns jemand managt, der was davon versteht. Naja, Winnie wäre ja blöd, nicht auf dich zu hören. Er muss mich also fragen. Besser gesagt, er muss mich bitten. Vincent Martin muss bitte, bitte machen. Das möchte ich sehen, wie er vor mir auf dem Bauch rumrutscht. Wenn dir so viel daran liegt, bitte. Wenn man vom Teufel spricht. Tschüss. I'm not a perfect person. There's many things I wish I didn't do. But da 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 da. Suse! Hast du was? Was? An den Ohren? Ist nur ein Lärmschutz. Solltest du auch machen. Hallo Suse, frierst du an den Ohren? Hä? Frierst du an den Ohren? Nee, wieso? Was ist denn das? Oh. Das ist Jule. Winnie will, dass sie Saxophon lernt für die Band. Aha, und wie lange übst du noch? 1-2 Stunden. Aber eigentlich die ganze Woche. Wir wollen ja bald auftreten mit dem Song. Auftreten? Aber hör mal, wie das klingt. Winnie hat Jule überredet. Ich halte mich darauf. Hallo Liebes. Magst du mir ein bisschen in der Küche helfen? Es gibt Knödel. Gerne. Was sagt denn eigentlich dein Vater dazu, dass du Saxophon lernst? Er freut sich immer, wenn wir was Neues ausprobieren, sagt er. Er hat mir das Saxophon aus dem Laden gegeben. Und es macht ihm auch nichts aus, dass ich noch viel üben muss. Wo steckt denn der eigentlich? Der Laden ist ja noch zu. Oh. Oh, Papa? Frank? Ich wollte mich nur auf den Artikel in der Zeitung konzentrieren. Du spielst wirklich schon ganz gut, Jule. Butter, Kondensmilch, Brot, geschnitten. Und mein Onkel sagt, Birnen sind besonders gut. Aber die Birnen sehen auch sehr gut aus. Oh, dein Onkel hat immer so ein schönes Obst. Die hat er ganz frisch reinbekommen. Von den Philippinen. Apfelsinen? Das ist lieb von dir, aber ich wollte gar keine Apfelsinen. Birnen sind mir viel lieber. Am liebsten als Kompott. Das gab's früher immer bei uns zu Hause. Ich liebe Birnen. Du auch? Doch, klar. Ich mag Birnen auch. Bauch? Aber Winnie, du hast doch keinen Bauch. Außerdem, Birnen machen nicht dick. Birnenkompott. Und dazu gab's früher immer Pfannkuchen. Mein Gott, wie lange habe ich keine Pfannkuchen mehr gegessen? Hier, 2 Euro noch. Ach, lass das doch. Na gut, danke. Dann bringe ich Ihnen dafür nächstes Mal Eier mit. Eier? Für die Pfannkuchen. Oh, danke, aber
Leider kann ich selber keine Pfannkuchen mehr machen. Die Pfanne ist einfach zu schwer für mich. Naja, und dann mit meiner Gicht. Na, du weißt ja. Aber darum ist es ja so schön, dass du mir hilfst. Ja. Hallo Schwesterchen. Knödel, lecker. Didi? Hallo Tante Rosa. Das riecht ja wieder super. Hier habe ich mal ein bisschen Obst abgestaubt bei Onkel Ludwig. Didi! Sprich dich aus, Schwesterherz. Wieso übst du eigentlich gar kein Saxophon? Ich hab dir doch gesagt, mindestens 2 Stunden am Tag. Genau darüber will ich ja mit dir reden. Das hat alles keinen Sinn. Ich meine, ich will ja Saxophon spielen. Aber bis zur Probe heute Nachmittag schaffe ich den Song nie. Aber es klappt doch schon ganz gut. Ja, muss doch nicht perfekt sein. Gib dir ein bisschen Mühe, dann passt das schon. Nein, Winnie, es geht nicht. Du solltest wirklich lieber Max raten. Sie spielt doch echt gut. Oh nein, auf gar keinen Fall. Du weißt doch, wie Max ist. Sie will, dass sich dauernd alles um sie dreht. Immer muss sie im Mittelpunkt stehen. Aber trotzdem... Glaub's mir. Wenn Max zurück in die Band kommt, gibt's nur Stunk. Sie ist kein Teamspieler. Macht immer nur Ärger. Willst du das? Nein. Mensch, du schaffst das schon, ha? Gib dir einfach ein bisschen Mühe. Ich weiß, was am besten für die Band ist. Du kannst mir da jetzt nicht in den Rücken fallen. Natürlich nicht. Außerdem, wir Martins müssen zusammenhalten, hm? Das hat Mama auch immer gesagt. Ja, aber Mama halt auch. Weißt du, ich habe eine Idee. Wir gehen zu Otto und der gibt dir jetzt den letzten Schliff. Zu Otto? Ja, wenn Otto sagt, das geht, dann geht das. Oder? Also los, hol deine Sachen. Winnie, du solltest sie nicht drängen. Jule ist sowieso schon so ehrgeizig. Was ist, wenn sie es nicht schafft? Mach dir keine Sorgen, ich hab doch gesagt, wir gehen zu Otto. Otto hat Max das Saxophonspielen beigebracht und Jule ist bestimmt nicht unbegabter als sie. Im Gegenteil. Wir essen dann später. Ich soll Jule Unterricht geben? Jetzt? Richtiger Unterricht ist nicht nötig. Aber sie soll nur begleiten, kein Solo spielen. Komm rein. Aber warum nehmt ihr nicht Max für den Part? Ach, Otto, jetzt hab dich nicht so. Los. Jule hat die ganze Woche geübt wie eine Irre. Hör sie dir doch wenigstens mal an. Sie ist spitze, ha? Los, mach dein Saxophon aus. Ja, ihr wollt doch sicher was trinken. Ich hab Saft im Kühlschrank. Putzt du mal, Winnie, du weißt ja, wo das ist. Ja, klar. Und für mich ein Glas Leitungswasser, bitte. Was ist los, Jule? Seit wann spielst du Saxophon? Seit einer Woche. Aber ich will ja auch gar nicht auftreten. Aber Winnie will, dass ich spiele. Er will nicht, dass Max in die Band zurückkommt. Da gibt's immer noch Stress. Du weißt doch, wie Winnie ist. Wie bin ich denn? Ja, frisch gezapft. Du willst also, dass ich mit Jule übe? Strike. Ja. Aber das geht nicht. Auf keinen Fall. Also nicht hier in der Wohnung. Die Nachbarn, weißt du, ich hatte schon viel Ärger wegen zu lauter Musik. Ich würde ja gerne, aber es geht wirklich nicht. Gut. Kein Problem, dann gehen wir zu uns. Bei uns geht es auch nicht. Ich habe Papa und Tante Rosa vorhin versprochen, dass ich heute nicht mehr übe. Ja, gut, auch kein Problem. Dann gehen wir zu Frau Müller in die Kirchstraße 8. Ganz in der Nähe, da stört sie niemanden. Die ist nämlich schwerhörig. Ich muss so schnell was vorbereiten. Sagen wir in einer Stunde um 3? Danke. Schon gut. Wer ist Frau Müller? Das ist eine alte Frau. Für die kauft Winnie manchmal ein. Weißt du was, Jule? Du spielst mir jetzt einfach mal was vor. Hier, aber ich denke, die Nachbarn. Ja, sicher hier. Meine Nachbarn lieben nämlich Musik. Naja, nicht so lange. Hey, das kitzelt. Ja, furchtbar. Hast du eigentlich schon die Noten fertig? Wir müssen Jules Keyboard ersetzen, wenn sie jetzt wirklich Saxophon spielt. Das ist so eine blöde Idee, nur weil Winnie nicht will, dass Max zurückkommt. Ja, ich find's ja eigentlich auch blöd. Max spielt echt super Saxophon. Ich habe einfach keinen Bock, nochmal alles umzuarrangieren. Das war doch gut mit dem Keyboard. Hi. Hey! Hallo. Könntest du bitte? Hi, zwei Süßen. Ich hoffe, wir stören nicht. Nee. Wie ist das Wasser? Nass. Tolles Teil, das wir anhaben. Habe ich letztes Jahr in Rio gekauft. Meine Eltern waren beim Archäologenkongress. Das war noch der größte Bikini, den sie hatten. Auf der Copa laufen die ganz anders rum. Echt? Da muss ich hin. Copacabana, Banana. Leute, mal was ganz anderes. Was haltet ihr davon, wenn wir Max fragen, ob sie das Saxophon spielt? Max? Ja, ich spiele doch super. Aber Winnie hat doch gesagt, Jule soll das machen. Aber mit Lorenz und mir hat er nichts besprochen. Und Jule kann das doch gar nicht. Ja, und außerdem brauchen wir sie doch fürs Keyboard. Aber sie übt doch schon die ganze Woche. Jeden Tag. Stundenlang. Woher weißt du das? War nicht zu überhören. Und? Ist sie gut? Ja, sie geht's ins Wasser. Geht jemand mit? Keiner? Lorenz! Lorenz, lass mich bitte runter! Bitte! Willst du mal abbeißen? Nein, kein Hunger. Was ist denn mit dir los? Nichts.
Ist es wegen Max? Ach, ich weiß nicht. Ich bin ja nur noch 5 Wochen dabei. Also hier in Bamberg. Dann holt ihr sowieso Max zurück, oder? Zum Schluss ein bisschen Mineralwasser, ja? Das wird sehr haben. Ja, dann werden die Pfannkuchen lockerer. Aber das Wichtigste ist, dass du keine Klümpchen im Teig hast. Und die Pfanne muss gut heiß sein. Na dann, viel Glück. Kein Problem. So ein bisschen backen kann doch Winnie nicht umhauen. Na, das will ich sehen. Oder lieber nicht. Hey, Pfannkuchen habe ich schon im Buddelkasten gemacht. Eine meiner leichtesten Übungen. Mann, das ist ja echt kalt, das kriegst du wieder. Klar, nächstes Mal trägst du mich. Komm, Patze, steh mal auf. Das mit Max ist nicht okay. Wieso, was meinst du? Ich bin einfach gegen solche Aktionen. So hinter Winnies Rücken. Das ist doch total Panne. Mensch, Patze, wir wollen das doch nicht heimlich machen. Trotzdem, wenn Winnie was dagegen hat, er ist schließlich unser Manager. Pass auf, Sven, Winnie muss man manchmal auf die Sprünge helfen. Der ist total durchgeknallt. Gerade was Max angeht. Ja, stimmt. Also, wenn ihr wirklich meint, dass es wichtig ist für die Band, dann habe ich natürlich nichts dagegen, dass Max zurückkommt. Was? Ich denke, du willst. Mann, ey, Weiber, macht doch, was ihr wollt. Ich muss jetzt erstmal was Richtiges essen. Okay, wir machen das jetzt so, wie Winnie das will. Nicht geht. Das Arrangement ändern. Ich hoffe nur, dass Jule wirklich so spielt, wie Winnie behauptet. Er ist so ein sturer Hirni manchmal. Ich finde es nicht gut, so wie zu reden, wenn er nicht da ist. Hey Winnie, warte mal einen Moment. Ich habe jetzt keine Zeit, ich muss los. Doch, deswegen jetzt Saxophon-Part. Wieso, was ist mit dem? Ich finde, du solltest dir noch mal überlegen, Max zu fragen. Ich weiß nicht, Jule am Sax? Nee, sei doch nicht so pessimistisch. Jule ist gut. Und Otto übt auch mit dir. Du übst mit ihr? Warum sagst du das nicht gleich? Ich muss los. Gehört alles zum großen Plan. Wir brauchen Max wirklich nicht. Spinner. Hi Max, schon lange hier? Ein Weilchen. Was willst du? Was ist das? Warum gehst du nicht rüber? Worüber? Na, zu den anderen. Du schaust doch schon die ganze Zeit dahin. Quatsch. Ich habe nichts mehr mit ihm zu tun, klar? Das ist Geschichte. Glaube ich nicht. Wir diskutieren schon die ganze Zeit über dich. Ela und Lorenz wollen, dass du zurückkommst, um Saxophon zu spielen. Ach ja? Ja, die Frage ist nur, würdest du überhaupt zurückkommen? Klar will ich. Was denkst du denn? Aber die große Maxine würde dann in der 2. Reihe stehen, hinter Pip. Pip ist in 5 Wochen weg. Und dann kommt meine Zeit. Bis dahin stehe ich gerne in der 2. Reihe. Also Georg, war's das jetzt? Na, dann geh doch rüber. Ah, schon verstanden. Du willst gebeten werden. Du musst nur noch da etwas sauber werden. Am Übergang. Also du bist wirklich begabt, Jule. Kein Wunder bei dem Vater. Also für eine Woche spielst du enorm gut. Aber für einen Auftritt so schlecht. Ja, wenn du weiter so viel übst, so 4 bis 6 Wochen, würde ich sagen. Ich wäre ja auch dafür, Max zu fragen, aber Winnie lässt das ja nicht zu. Er will ja unbedingt, dass ich das mache. Du musst das wissen, Jule. Du bist es, die auf der Bühne steht und nicht Winnie, oder? Ja, du hast recht. Max? Hallo, hier ist Jule. Hallo Jule, was gibt's denn? Sag mal, wo bist du gerade? Ich bin im Freibad. Ich sonn mich. Ah ja, super. Ich muss nämlich unbedingt mal mit dir reden. Na dann, komm her. Mach ich. Bis gleich im Freibad. Tschüss. Da sind ja Schalen drin im Teig. Kein Problem. Also, so ganz habe ich das noch nicht verstanden, was du meinst, Winnie. Also, ich habe einen Freund, den Otto Bichler. Also, was soll denn ein Tischler hier in meiner Wohnung? Er ist Musiker, kein Tischler. Er heißt nur so, Bichler. Und er spielt Gitarre und Saxophon. Mit einem Rührbesen gibt es keine Klüppchen. Und du hast keine Angst, dass Winnie sauer wird? Ist mir egal. Ich sag den anderen noch Bescheid. Wir sehen uns also? Okay, bis dann. Ich muss los. Hab noch eine Verabredung mit Otto. Tschüss oder Ade. Na bitte, geht doch. Sie brauchen mich. Sagen Sie, haben Sie Sprudel? Strudel? Sprudel, Mineralwasser. Ach so, du willst was trinken? Schau doch mal im Eisschrank. Ist ja nur Cola. Naja. Ist auch mit Kohlensäure. Ich finde es sehr reizend von dir, dass du mir mein Lieblingsessen machst. Aber Winnie, ach, das kannst du doch nicht machen. Was denn? Der Otto ist doch ein ganz netter. Oh, der spritzt ja. Winnie, jetzt komm mal bitte her. Ich mach nur noch mal schnell sauber. Bitte, komm jetzt mal zu mir. Jetzt sagst du mir einfach mal, was du eigentlich von mir willst. Also,
Mein Freund der Otto. Lauter! Mein Freund der Otto braucht einen Probenraum. Für heute 1 Stunde. Und Sie haben ja noch massig Platz hier. Aber warum sagst du das denn nicht gleich? Gar kein Problem. Deine Freunde sind mir immer willkommen. Immer willkommen? Ja! Ah, das wird das schon sein. Ich geh mal. Grüß Gott, Sie müssen Herr Otto sein. Winnie hat mir schon so viel von Ihnen erzählt. Oh, wie nett. Aber bei Ihnen riecht's so komisch. Wie bitte? Boah. Ich glaube, es brennt. Ah ja, ich weiß schon, es brennt. Winnie hat schon gesagt, dass die Sache brandeilig ist. Ihre Küche brennt. Was ist denn hier passiert? Ich lösche nur. Es tut mir total leid. Mach das alles wieder weg. Das ist Putzer. Komm mal, Winnie, komm mal, bitte. Was hast du bloß gemacht? Ich wollte Pfannkuchen für Frau Müller machen, damit sie euch hier proben lässt. Es war für die Band. Was? Mensch, Winnie wird endlich erwachsen. Lass um Gottes Willen Maxine den Saxophonpart spielen, bevor du noch ganz Band in Schutt und Asche legst. Nur über meine Leiche. Winnie! Max oder ich. Für uns beide ist kein Platz in der Band. Wann kommst du denn endlich, Winnie? Hier, im Badschrank sind Eimer und Klappen. Komm, schick dich. Ach ja. Sie sind also Herr Otto. Ja, Frau Müller, das tut mir alles ehrlich leid. Ja. Winnie ist manchmal ein bisschen chaotisch. Wir würden gern bei Ihnen proben. Was? Proben? Ja, natürlich können Sie proben. Und wenn es mir zu viel wird, dann mache ich halt einfach mein Hörgerät aus. Hallo? Was ist denn hier los? Das riecht aber komisch. Hier sollen wir proben. Hey Felix! Winnie, du bist zu spät. Ja, ich hatte Hausmannspflichten. Die Probe hat schon angefangen. Hast du das Saxophon? Klingt doch klasse, oder? Hab ich doch gleich gesagt. Jule packt das. Meine Schwester. Meine kleine Schwester. Super, das war toll. Eine Frage, das war richtig gut. Sie spielt doch super. Habe ich doch gesagt. Habe ich euch doch gesagt. Warte mal, wir machen den letzten Teil nochmal. Extra für Winnie. 1, 2, 3, 4. Aber Max? Die ganze Zeit schon. Max hat gespielt? Winnie, der Schnellmerker. Immer eine Nasenlänge voraus und eine Ohrenlänge hinterher. Du hast gar nichts gemerkt. Jule hat nur so getan. Als Felix gepfiffen hat, hat sie das Saxophon genommen und einfach... Ihr habt Max zurückgeholt? Komm schon, Winnie. Ich werde ja Saxophon spielen, aber erst, wenn ich es wirklich kann. Jule? Jetzt guck nicht so. Schließlich muss ich auf der Bühne stehen, nicht du. Winnie, sie hat doch recht. Du wolltest doch, dass ich mein Bestes gebe. Für die Band. Und das habe ich getan. Die Beste am Saxophon ist eben Max. Ja. So prickelnd fand ich das ja nicht, ne? Hi Winnie, ist die Probe schon vorbei? Lasst mich doch alle in Ruhe. Ach, ich wollte mich nur bei dir bedanken. Mein neuer Probenraum ist ein Traum. Was, wieso? Na, bei deiner Frau Müller. Ich darf immer gern zu ihr kommen, sagt sie. Also die Frau ist echt ein Schatz. Und laute Musik stört sie ja nicht. Ja, wenigstens einer, der meine Ideen toll findet. Was ist denn los? Ist die Probe so schlecht gelaufen? Oh nein, die ist spitze gelaufen. Das Lied hat noch nie so toll geklungen mit Max am Sax. Total spitze. Da kannst du doch zufrieden sein. Hinter meinem Rücken ist Jule zu Max gegangen. Meine eigene Schwester hat mich verraten. Mensch, Winnie, spinn doch nicht so rum. Ich hab dich doch nicht verraten. Schließlich habe ich doch den Song gerettet. Oder etwa nicht? Ach ja? Und
Was ist mit Max? Sie ist zurück. Na und? Sie spielt Saxophon, Pip singt und du bist unser Manager. Darüber sind wir uns alle einig. Gar nicht so schlecht, oder? Warum habt ihr denn nicht mit mir gesprochen? Ich habe mich eben total verarscht gefühlt. Das war doch nur ein kleiner Scherz. Und außerdem, Jule wollte dich überzeugen und sich nicht mehr mit dir rumstreiten. Sonst hätte sie das nie hinter deinem Rücken gemacht. Und wir auch nicht. Du hast mich total unter Druck gesetzt. Ich war schon ganz hibbelig. Hibbelig, ja? Tut mir leid. War das wirklich so schlimm? Ja, naja, aber ich fand es auch ganz toll, wie fest du an mich geglaubt hast. Vinny hat recht. Du wirst einmal sehr gut spielen. Und es nutzt doch auch der Band, wenn Jule noch ein Instrument kann. Ne? Siehst du, bist doch ein ganz guter Manager. Es ist Samstag, das ist Fun.